Kannst du dich noch erinnern, was du als Kind gemacht hast? Wir haben zusammen im Garten gespielt. Du wolltest, dass wir in den Keller gehen, um uns dort zu verstecken. Wir kannten uns seit der Grundschule und waren gebesten Freunde. Wir gingen zusammen durch dick und dünn, bis zu diesem einen Tag. Du hast da unten über mein Leben bestimmt, Alice. Du wolltest es. Wie konntest du mich so einfach vergessen? Doch ich bin noch hier, Alice. Und ich habe nichts vergessen. Du hast mich laut genug gestohlen. Du hast nicht versucht, mir zu helfen. Du hast mich einfach aus deinen Erinnerungen gelöscht. Wer ist das auf den Fotos? Welche Fotos, Alice? Alice. Was ist hier los? Es war doch nur ein Spiel. Komm mit. Doch du hast mir wehgetan. Wer ist sie? Sophie. Jetzt werde ich weiterspielen. Und ich werde dich finden.